Peter und der Wolf ein musikalisches Märchen für Kinder. Es spielt mit. Peter und der Wolf Wo warst du denn eigentlich am ersten Tag, Großvater? Wo warst du, als ich hier allein war und du warst weg? Der Wolf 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 Erstens würde ich gern wissen, warum du keine Liebe hast. Zweitens würde ich gern wissen, wo du her bist. Drittens würde ich gern wissen, warum so viel verboten ist. Warum sind die Rollläden runter? Wohin gehst du denn, wenn ich morgens aufwache? Wo warst du denn eigentlich am ersten Tag? Der Wolf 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 Der Wolf